Herzlich willkommen zur 59. Ausgabe von Tesla und die E-Auto-Schlagzeilen der Woche. Mein Name ist wie immer Christian und ich wünsche euch viel Spaß beim Video. Und die Themen für euch heute sind: CATL beginnt Auslieferung sehr langlebiger EV-Batterien, 15 Jahre Lebensdauer und 966.000 Kilometer Reichweite. Tesla will autonomes Fahren in Europa starten. Und Nutzfahrzeug IAA in Hannover startet. Tesla mit Siemens vor Ort und bietet Testfahrten an. Und solltet ihr euch für Elektromobilität und für Tesla interessieren, dann macht es auf jeden Fall Sinn, unten den Kanal zu abonnieren, falls ihr es noch nicht getan habt. Denn ich bin ein ganz normaler Mensch und berichte in meiner Freizeit über Elektromobilität und über Tesla und so, wie ich die Elektromobilität erlebe, und mache immer wieder aktuelle Videos zu diesem Thema und einmal in der Woche auch Tesla und die E-Auto-Schlagzeilen der Woche. Und jetzt geht's los. CATL beginnt mit Auslieferung sehr langlebiger EV-Batterien, 15 Jahre Lebensdauer und 966 Kilometer Reichweite. CATL, der weltweit größte Batteriehersteller, ist dabei, seine langlebigen Batterien für E-Autos von der Forschungs- und Entwicklungsphase in die Marktreife zu überführen. Das Unternehmen kündigte kürzlich an, eine Elektrofahrzeugbatterie mit einer Lebensdauer von 15 Jahren und einer Reichweite von rund 1,6 Millionen Kilometer anzubieten. CATL gibt dafür eine Garantie von 10 Jahren oder 966.000 Kilometern und garantiert derzeit eine Kapazitätserhaltung von 85%. Zum Vergleich: die aktuellen Batterien in Tesla und anderen E-Fahrzeugen werden nur mit einer Garantie von 8 Jahren und einem Kapazitätserhalt von 70% angeboten, sodass der neue Akku von CATL die Lebensdauer eines Elektrofahrzeugs nahezu verdoppelt und somit für diesen Zeitraum sorgenfrei genutzt werden kann. Und zwar ist diese neue Batterie wirklich auf Langlebigkeit und auf Entfernung ausgerichtet, sodass sie wirklich bei Elektrobussen auch zum Tragen kommen soll. CATL hat ähnliche Batteriepacks für leichte Nutzfahrzeuge und andere kommerzielle Fahrzeuge entwickelt. Die neue CATL-Batterie ist eher auf Langlebigkeit und Stabilität als auf Leistung ausgelegt und hat daher eine relativ niedrige Energiedichte von 175 Wattstunden pro Kilogramm, die jedoch immer noch die höchste in der Elektrobusbranche ist. CATL garantiert außerdem, dass die Batterie während der ersten 1000 Lade- und Entladezyklen praktisch keine Degradation aufweist. So, und das Erstaunliche ist jetzt wirklich daran, dass die CATL-Forschung gezeigt hat, dass diese Batterieart wirklich 16 Jahre lang halten soll, bis die Kapazität nur noch bei 85% ist vom Ursprungszustand. Und selbst das, also 85% nach 16 Jahren, ist ja ein super Wert. CATL geht da trotzdem auf Nummer sicher und sagt jetzt: okay, wir bieten erstmal Garantie für die nächsten 10 Jahre an. Ja, wobei man auch hier wieder vergleichen kann, also das, was man jetzt so mittlerweile so aus der Vergangenheit bei vielen Herstellern kennt, also die bieten meist 8 Jahre an und nach diesen 8 Jahren sollen noch 70% der Akkukapazität zur Verfügung stehen. Und wie gesagt, bei CATL ist es jetzt so, 10 Jahre Garantie und 85% der Akkukapazität. So, und damit das auch weiterhin so gut klappt und die Entwicklung da auch wirklich voranschreitet, haben sich auch CATL und NIO zusammengetan, und die sorgen halt einfach dafür, oder deren Ziel ist es, eine Batterie auf den Markt zu bringen, die 15 Jahre Garantie bietet und damit auch einfach es ein sorgenfreieres Leben ermöglicht, für den Otto-Normalverbraucher ein Elektroauto zu fahren, ohne dass er sich jetzt wirklich Gedanken machen muss, ob die Batterie den Geist aufgibt, ob hohe Kosten entstehen können. Also wenn ich 15 Jahre Garantie auf die Batterie habe, dann bin ich ja im Grunde genommen schon aus dem Groben raus, und dadurch ist natürlich auch der Gebrauchtwagenmarkt der Elektroautos gesichert, sodass man sich dann auch keine Gedanken machen muss, wenn man jetzt beispielsweise ein 5, 6 Jahre altes Elektroauto kauft, dass man sich da schon Gedanken über den Akkuverschleiß machen muss, denn die Hersteller bieten ja dann noch jede Menge Garantie. Ja, und genau so beschreibt es jetzt auch NIO, denn NIO argumentiert, dass eine 15 Jahre Garantie für EVs ein nachhaltiger Markt für gebrauchte Elektroautos schaffen wird, da die Menschen sich keine Sorgen mehr über teure außervertragliche Batteriewechsel machen müssen. CATL gewährt bereits eine Garantie von 12 Jahren auf die Batterien, die es für die Tausenden von Wechselstationen von NIO zur Verfügung stellt. Das Unternehmen ist also auf dem richtigen Weg. Darüber hinaus gibt CATL an, dass seine neue Batterietechnologie in mehr als 80 Fahrzeugmodellen von 13 Unternehmen eingesetzt werden wird. Ja, Freunde, ihr könnt ja gerne mal in die Kommentare schreiben, wie ihr die Situation so auf dem Batteriemarkt so einschätzt. Jetzt ist natürlich diese CATL-Batterie eher so für Elektrobusse gedacht, aber man sieht ja wirklich auch schon diese Tendenzen. Also die Garantien sollen derzeit wirklich verlängert werden. Die Reichweiten sollen erhöht werden, sodass es viel mehr Sicherheit für den
Endverbraucher gibt, der sich jetzt ein Elektroauto zulegen möchte. Also was habe ich denn jetzt noch für Argumente dagegen, wenn der Akku wirklich reichweitentechnisch fast 1 Million Kilometer oder mehr als 1 Million Kilometer erreichen soll, wenn die Garantien vom Hersteller dann schon über 10 Jahre sein sollen, bis zu 15 Jahre sein sollen. Was soll ich mir dann noch als Endverbraucher überhaupt für Gedanken machen? Das ist doch alles mega, super toll in diesem Fall und auch in diesem Fall auch wirklich nachhaltig, weil ich kann mein Auto nach, keine Ahnung, 5, 6 Jahren veräußern. Und der Nächste, der dieses Elektroauto dann wieder kauft, braucht sich keine Gedanken machen, denn der Akku hat noch Garantie. Der Akku hat dann noch genug Restkapazität. Ich komme also trotzdem noch weite Strecken damit und brauche mir echt überhaupt keine Gedanken machen über eine mögliche Kostenfalle. Ja, weil was sind denn immer die hauptsächlichen Argumente? Ja, was passiert denn nach deiner Garantie? Wie sieht es denn dann mit dem Akku aus? Was ist denn, wenn der Akku kaputt geht und du auf einmal blechen musst? Oder, was ich auch schon oft gehört habe, ich komme mit meinem Verbrenner 500.000 Kilometer und der ist immer noch super. Du mit deinem Elektroauto, nach 100.000 Kilometern ist der doch fertig, oder nicht? Jetzt sieht die Sache schon wieder fast ganz anders aus. Also hier werden schon fast Garantien von 1 Million Kilometer ausgesprochen. Welcher Hersteller hat jemals für eine so hohe Laufleistung eine Garantie ausgesprochen? Also ich finde das auf jeden Fall schon Wahnsinn und in der Verbrennerwelt überhaupt nicht machbar. Und gerade über welche Reichweiten reden wir ja eigentlich, wenn man sich überlegt, selbst wenn ich jetzt viel fahre als Otto-Normalverbraucher und beispielsweise 30.000 Kilometer im Jahr fahre, dann sind das nach 10 Jahren 300.000 Kilometern. Wir sprechen hier von 300.000 Kilometern zu fast 1 Million Kilometern. Also da kommt doch kein normaler Mensch wirklich dran mit seinem Auto. Tesla will autonomes Fahren in Europa starten. Tesla bietet in den USA bereits seit Jahren das sogenannte Full Self-Driving an. Die Option erfüllt allerdings keineswegs die Erwartungen, die man an die Bezeichnung knüpfen könnte. Zwar verspricht Musk schon seit 2016, dass die Autofahrer bald echtes autonomes Fahren genießen können, ebenso regelmäßig rudert Tesla aber immer wieder zurück. Nun geht das Unternehmen abseits seines Heimatmarkts in die Offensive. Ab 2025 sollen auch Tesla-Käufer in Europa die Full Self-Driving-Option buchen und nutzen können. Wie das Tesla-Mac berichtet, steht die Ankündigung allerdings unter dem Vorbehalt einer entsprechenden regulatorischen Genehmigung. So, im nächsten Abschnitt sieht man jetzt gleich nochmal die Macken am autonomen Fahren. Also ich habe da auch eine spezielle Meinung zu. Ich sage da auch gleich noch was zu, aber ich lese jetzt erstmal weiter. Widerspruch: Fahrer muss autonomes Fahren überwachen. In den USA macht der Full Self-Driving-Modus von Tesla immer wieder Negativschlagzeilen durch Funktionsstörungen. Auch Nutzer berichten zum Teil, dass sie sich beim teilautonomen Fahren unsicher fühlen. Mittlerweile scheint sich auch Tesla nicht mehr sicher zu sein, wann Full Self-Driving tatsächlich so wie beworben funktioniert. Im Gegenteil, die Option hat jetzt den Namenszusatz Supervised bekommen. Unter dem Strich handelt es sich also eher um einen Fahrassistenten als um eine Option, die tatsächlich autonomes Fahren ermöglicht. Offenbar wird sich daran auch so schnell nichts ändern. Mittlerweile hat der Konzern auch den Preis für Full Self-Driving Supervised gesenkt. Kostete das Paket teilweise bis zu 15.000 $, ist es jetzt wieder für 8.000 $ erhältlich. Schon Ende 2023 gab es Hinweise darauf, dass Tesla autonomes Fahren nach Europa bringen will. Wie denkt ihr denn wirklich über dieses autonome Fahren? Hat das überhaupt in Europa jetzt, ich sage einfach mal in den nächsten Jahren, überhaupt eine Zukunft? Oder meint ihr, dass einfach die Vorschriften, Regularien, die man einhalten muss, einfach zu hoch sind, die Hürden zu hoch sind, um alle bürokratischen Hürden in dem Fall auch zu überwinden? Also ich bin ganz stark der Meinung, dass wir einfach in Europa noch nicht so weit sind, dass auch die Technik tatsächlich noch nicht so weit ist. Das ist aber auch nur meine persönliche Meinung, weil ich fühle mich einfach, sagen wir mal so, mit diesem Assistenzsystem oder mit diesem Autopiloten, wie es heißt, auch nicht wirklich wohl. Also ich muss ja immer noch meine Fahrt überwachen. Ich muss ja immer noch irgendwie die ganze Zeit bereit sein, einzugreifen, falls es hier wirklich so nicht funktioniert, wie es funktionieren soll. Und das würde mich ja als Autofahrer viel mehr unter Stress setzen, als wenn ich sowieso die ganze Zeit fahre. Ich finde so Assistenzsysteme wie beispielsweise einen Tempomaten oder diesen Tempomat Plus, dass ich beispielsweise an der Ampel auch anfahre, dass er eigenständig bremst, die Abstände einhält, das finde ich alles super, da verlasse ich mich auch wirklich aufs Auto. Aber die kompletten Vorgänge im Straßenverkehr und gerade vielleicht auch in der Stadt,
einem Computer zu überlassen, weiß ich nicht. Da habe ich noch ein sehr schlechtes Gefühl und ich bin ja im Grunde genommen am Ende trotzdem noch schuld, wenn was passiert. Also so wie es auch wirklich im Artikel beschrieben wird, ist es für mich eher ein Assistenzsystem, aber kein richtiger Autopilot. Also ich würde mich nicht im Straßenverkehr zu 100% auf den Autopiloten verlassen wollen. Ich weiß nicht, ob das einfach nur subjektives Empfinden ist, ob das ja, die Angst ist oder Gewohnheit ist, aber ich denke einfach, dass ich das Auto besser unter Kontrolle habe, wenn ich die ganze Zeit wirklich aufmerksam fahre, anstatt dass ich irgendwie hier im Auto sitze, der Autopilot läuft, er fährt sich hier ein zurecht und ich habe quasi die Hand die ganze Zeit hier, beispielhaft jetzt mal dargestellt, und gucke, dass der keinen Fehler macht. Also ich muss ja die ganze Zeit trotzdem irgendwie wach und aufmerksam sein und das ist mir viel zu aufwendig, da fahre ich doch lieber gleich selbst. Andererseits bin ich mir natürlich wirklich total sicher, dass diese Hürden definitiv in den nächsten Jahren genommen werden und der Mensch einfach auch ja, fehlbar ist. Im Gegensatz, ja, ich sag mal, zu Maschinen, zu programmierten Systemen ist wahrscheinlich der Mensch fehlbarer als ein Computer, aber zurzeit würde ich sagen, haben wir da noch die Nase vorn und gehen halt einfach mehr auf Details ein. Lange Rede, kurzer Sinn. Ich bin der Meinung, und das ist wirklich nur meine Meinung, ihr könnt gerne euren Senf wieder in den Kommentaren dazugeben. Ich glaube, dass autonomes Fahren für die Zukunft eine ganz tolle und wichtige Sache ist. Und ja, man kennt es ja im Grunde genommen schon aus dem Flugverkehr beispielsweise mit dem Autopiloten und alles, da klappt das ja auch wunderbar. Aber ich denke einfach für den Straßenverkehr und gerade für den Straßenverkehr in Europa oder in Deutschland, wo es wahrscheinlich dann teilweise noch schlimmer ist, da sind wir einfach noch nicht so weit, da sind auch die Firmen noch nicht so weit, das wird noch ein wenig dauern. Und deswegen bin ich auch wirklich gespannt, was mit der Geschichte von Tesla mit dem Robotaxi wird, wenn das Robotaxi vorgestellt wird, wie es wirklich da ausschaut, ob man sich dann darauf wirklich komplett verlassen kann oder wie das dann ist, ob da immer jemand beisitzen muss, ob das auch überwacht werden muss, wann die Markteinführung da wirklich sein wird. Also ich bin da echt gespannt, weil ich habe da noch echt meine Zweifel, dass das in dieser Form so wirklich schon richtig toll funktionieren kann. Ich würde mich natürlich trotzdem freuen, wenn ich eines Besseren belehrt werde und wenn diese Technik wirklich schon schneller klappen würde. Nutzfahrzeug IAA in Hannover startet. Tesla mit Semi vor Ort und bietet Testfahrten an. Ja, Freunde, der Tesla Elektro-LKW ist in Deutschland und zwar auf der IAA Nutzfahrzeuge in Hannover. Und die sind da mit 2 Fahrzeugen vor Ort, haben aber nur einen relativ kleinen Stand, sind direkt neben VW, die einen ja 10-mal so großen Stand haben. Ich bin der Meinung, dass gerade im Bereich Transport, also wenn es darum geht, Güter von A nach B zu bringen, die Elektromobilität auf jeden Fall in der Zukunft die Nase vorn haben wird, weil hier geht es nicht irgendwie um irgendwelche Emotionen, die ich beim Endverbraucher vielleicht auch noch auslösen muss. Hier sprechen wirklich nur die Zahlen für sich. Hier geht es wirklich um Gewicht, hier geht es um Leistung, hier geht es um Reichweiten und um Verbrauch. Und da ist es halt so, dass gerade die Elektromotoren wirklich ihre Stärken ausspielen können und das sieht man einfach am Semi-Truck. Ja, Tesla hat auf der IAA wirklich einen sehr kleinen Stand mit 2 Fahrzeugen, direkt in Halle 12 neben VW, die einen 10-mal so großen Stand haben sollen. Tesla bleibt da in diesem Fall bescheiden, hält wahrscheinlich auch die Kosten, was das angeht, so gering wie möglich. Gut, man kann es natürlich auch anders machen. Jetzt muss man natürlich dazu sagen, dass VW beispielsweise mit Sicherheit auch deutlich mehr Fahrzeuge im Angebot hat im Bereich Nutzfahrzeuge, die man dort präsentieren kann. VW geht da auch wieder den Weg, nicht kleckern, sondern klotzen. Ob das zur jetzigen Situation bei VW wirklich das richtige Zeichen ist, ob man so dick auftragen sollte, das könnt ihr gerne mal unten in die Kommentare reinschreiben. Vielleicht ist es auch komplett jetzt überbewertet. Es geht immerhin nur um eine Ausstellung. Es geht darum, Fahrzeuge neu zu präsentieren und wenn VW einiges zu bieten hat, dann sollte man das auch natürlich präsentieren. Das ist ganz klar. Aber ich finde einfach wieder diesen Vergleich so witzig, dass Tesla sich quasi mit einem kleinen Stand begnügt. Ja, man muss natürlich dazu sagen, die haben auch nur den Semi-Truck, den sie jetzt da vorstellen können und VW eben viel mehr. Aber was soll ich euch sagen? Will man jetzt Tesla mit Volkswagen vergleichen? Also das geht ja nun auch wirklich nicht.
Bei allem Respekt da, es gibt auf dieser Welt Ankündigungsweltmeister, ich nenne keine Namen, es gibt Unternehmen, die verkaufen mit Mühe 80.000 Autos pro Jahr, Volkswagen 11 Millionen in dem Jahr, dann gibt es Unternehmen wie Volkswagen, die erwirtschaften pro Jahr einen Gewinn von 13, 14 Milliarden Euro und wenn ich richtig informiert bin, vernichtet Tesla pro Quartal einen dreistelligen Millionenbetrag. Schmeißt die Mitarbeiter raus, wie sie lustig sind, also Sozialkompetenz, weiß ich nicht, wo das ist. Also da bitte ich jetzt wirklich mal die Kirche im Dorf zu lassen und nicht Äpfel mit Birnen zu vergleichen. Ja, Baba. Und solltet ihr auch der Typ sein, nicht kleckern, sondern klotzen und ihr fahrt zufälligerweise schon Tesla, dann habt ihr die Möglichkeit, über meine Rabattcodes, die ich unten in der Videobeschreibung habe, aus dem Shop for Tesla oder Tesla-Ausstatter euch Gadgets, Zubehör für euren Tesla zu bestellen. Ich bekomme darüber eine kleine Provision, also ihr helft quasi meinem Kanal dabei, weiter zu wachsen und liquide zu bleiben und ihr spart bei eurem Einkauf natürlich auch noch bares Geld, wenn ihr euren Tesla verbessern möchtet. Alle Infos dazu natürlich unten in meiner Videobeschreibung und die Rabattcodes stehen auch gleich mit drin. Und solltet ihr noch keinen Tesla besitzen, wollt aber einen kaufen und habt keinen neuen Bekanntenkreis, den ihr jetzt fragen könnt für einen Rabattcode, damit ihr euren Tesla günstiger bekommt, auch hier unten in meiner Videobeschreibung der Rabattcode für euch. Dann spart ihr bei eurem Kauf eures Teslas 1.000 Euro und ich bekomme dafür 500 Euro, die ich dann zum frei Superchargen zum Beispiel verwenden kann. Nachhaltiges Zubehör für deinen Tesla, Gummimatten, Schutzblenden, Jetpacks, Performance-Pedale, WC-Schutz, Organizer-Box, für euch 5% Rabatt in meiner Videobeschreibung und vieles mehr. Ja, mit den letzten Gedanken zur IAA-Nutzfahrzeuge kann ich euch, denke ich, aus diesem Video entlassen. Ich bedanke mich recht herzlich fürs Zuschauen und wünsche euch noch einen schönen Tag und sage bis demnächst, euer Christian. Peace.